Ja, hallo Leute und willkommen zu meinem Let's Play Civilizations 5. Wir sind mittlerweile im achten Part von meinem Let's Play. Und was haben wir gemacht im letzten Part? Wir haben da unten eine Stadt gegründet. Die heisst Corihuayrachina. Ja, schreibt jetzt in die Kommentare, wie man die richtig ausspricht. Ich habe keine Ahnung. Dann haben wir wollen eine Straße bauen mit denen da oben, damit wir ein bisschen mehr Geld bekommen. Dann sind wir angegriffen worden von einem Barbar da in unserer Stadt Tiwanaku. Wir haben da oben, ich glaube, ein Kolosseum gebaut, da unten ein Monument und ein Kolosseum. Wir bauen unser erstes Wunder, Nationalepos. Ja, in 6 Runden, ich freue mich ein bisschen. Dann bauen wir da unser erstes Arbeitsboot, um da Fisch ernten können. Ja, ihr habt gesehen, 1 Gold und 2 Nahrung gibt's. Nahrung ist, dass die Städte schneller wachsen, für die, die es noch nicht gemerkt haben. Dann, wir haben ein kleines Militär da aufbauen. Ja, wie soll ich sagen, es geht uns ziemlich gut im Moment, außer dass unsere Zufriedenheit natürlich beträchtlich klein ist, aber das ändern wir dann noch irgendwann. Ja, schauen wir noch. Zuerst mal schauen, dass wir die Ressourcen kommen. Ja, da oben ist natürlich der blöde Mann, der hat natürlich unsere Ressourcen kaputt gemacht. Wie kann es auch anders sein, oder? Da, eigentlich müssen wir noch ein bisschen mehr Arbeiter haben, wir haben nur 3. Ja. Du gehst auch zurück. Und du gehst da runter. 5 Runden noch. Ihr könnt mal da in unsere Hafenstadt runtergehen, weil wir da auch unser erstes Schiff werden vom Stapel lassen. Und dann mit dem ein bisschen die Welt weiter erkunden. Bei mir. Eben, wie gesagt, wir haben da ja, einfach unseren Kontinent erkundet, aber sonst praktisch nichts. Wir sehen, glaub ich, nicht einmal, was weitergeht sonst. Nein, nein. Kein Blasser. Ja, in Belgrad vielleicht, aber ich glaub's auch nicht, dass das weitergeht da. Da. Nein, Hanoi ist auch noch Insel. Nein. Da unten haben wir auch noch einen Stadtstaat. Wir haben 3 Stadtstaaten. Okay. Da geht's auch nicht weiter. Da auch nicht. Ja, okay. Ah, wir sind wirklich auf einer Insel. Die letzte Hoffnung ist weg. Ja, wir können uns ein bisschen mit Stadtstaaten battlen. Aber pff, ja, können wir schon später machen. Aber im Moment wollen wir eigentlich zuerst ein bisschen die Welt erkunden. So. Der Bautrupp ist angekommen und er sollte eine Straße bauen nach da oben. Du, Kollege, baust mal da das Eisen ab, 6 Eisen. Dann haben wir nämlich schon wieder 7 Eisen. Und können ja ein paar Schwerkämpfer bauen. Für unsere zukünftigen Kriege. Dann schon wieder ein unbekannter Spieler hat Zeitalter Renaissance erreicht. Yeah! Glückwunsch für ihn. Und unsere Stadt ist gewachsen und wir haben nur noch eine Zufriedenheit. Ja. Gut, du bist fertig. Was willst du machen? Ich glaub's, du reparierst mal das da oben. Du verschanzt dich. Du laufst noch eine Runde. Du laufst auch noch eine Runde. Ja, Renaissance und unsere Stadt ist gewachsen. Je. Yeah. Wie viele Runden dauert uns das Wunder? Noch 2. Ich glaub, das ist eine der wenigen Wunder, die ich noch nie gesehen habe. Also, die anderen sieht man ja amigs da, aber ich sehe jetzt nicht, wo irgendwie ein Bau ist. Und ja, mit den spitzen Stöcken. Wir sind scheinbar nur das zweitschlechteste Volk vom Militär her. Aber eben, wir sind das Einzige auf unserem Kontinent leider. Also können sie uns eigentlich mal. Schon, ich glaube, wir brauchen Steinwerk, wir brauchen Zufriedenheit. Dann, was könntest du denn noch bauen? Ein Tempel. Ja, du baust mal einen Tempel. Du baust das Wunder, wie gesagt, du baust das Arbeitsboot und du baust einen Kornspeicher. Und ihr baut Strassen. Du, ja, upgradest dich zu Langschwertkämpfer. Ha. Ja, wir haben den Kompass entdeckt, wir können Hafen bauen. Errichtet einen Handelsweg mit der Hauptstadt über Wasser, falls noch nicht über Land. Plus Eisproduktion von mehreren Ressourcen. Ja, super. Dann können wir noch mehr Cash übernachen. Ja, nachher. So, verschanzen. Du kannst dich noch nicht upgraden, leider. Nein. Was bauen wir noch? Circus Maximus. Wir brauchen Zufriedenheit. Dringend, dringend. Dann, was brauche ich da? Pikenier, Kindchen, Itza. Ja, öffentliche Verwaltung brauchen wir. Dann, wie lange brauchst du noch? Eine Runde, super. Und wir haben sieben Niesen, wie ihr da oben seht. Ja, und es stockt ein bisschen. Hallo. Ah, fertig sind wir. So, und ihr baut da einen Steinbruch. Coole Musik. Dun, dun. Ja, der Bautrupp. Ich kann eigentlich denken, Kollege, dass du eine Straße machst. Nicht, dass du Pause machst, weißt du? Das habe ich nicht so gern. Du baust jetzt eine Straße da oben. Hast du verstanden? Also, hallo. Oh, der Kreml ist gebaut worden. Manchmal muss man mit denen ein bisschen schimpfen, sind ein bisschen unartige Gesellen da. So, also das Arbeitsboot ist fertig. Und dann, ja, machen wir da Fisch. Ja, wir machen Fisch, gutes Deutsch, ich weiss. Und wir bauen unser erstes Schiff. Da, 10 Runden. Kaufen können wir es grad nicht. So, Bautrupp hat schon wieder ein Problem. Keine Ahnung wieso. Weiter Straße bauen. Dann können die Einheiten ein bisschen schneller laufen. So, Fischerboote bauen. Da ist scheinbar ein Lager gespawnt. Du laufst weiter da oben. Wenn das Lager gespawnt ist, könnte man eigentlich mit dem mal da oben laufen, schauen. Dann du, was baust du da oben? Vielleicht, das wäre nicht so schlecht. Ein Schwertkampf. Nein, Triere. 3 Runden, das dauert bei dir ein bisschen weniger lang. Ah, und da ist der Tempel jetzt dann fertig. Da kommen wir ein bisschen mehr Kultur rüber. So, Tempel fertig. Du gehst in die Hauptstadt, einfach in die Stadt rein. Dann baust du noch eine Bibliothek. Da können, ja, da seht ihr. Da, plus 1 Wissenschaft für jeweils 2 Bürger in der Stadt. Und oben, wenn wir da die Frames in der Nähe wären, würde man da die Wissenschaft sehen, 46 Wissenschaft. Und das ist eigentlich, wie lange das dauert, bis man Sachen erforscht. Also wenn man jetzt ganz viel Wissenschaft hat, dann könnte man ja Sachen viel schneller erforschen. Und du machst mal Pause. Du warst immer noch artig die Straße, ist ja super. Bin recht zufrieden mit dir sogar. Tja, nächste Runde. Cusco baut Circus Maximus, ja. Sieht man den neu mit? Ah, fertig. Schaff. Da, Gegner angreifen. Stirb! Die macht die Stadt noch allein fertig, die Gegner, aber da oben müsste irgendwo das Lager sein und das wollte ich eigentlich gerne vernichten, wenn es möglich wäre. So, öffentliche Verwaltung haben wir entdeckt. Ja, was können wir jetzt bauen? Pikenier, super, gegen Ritter spezialisiert und andere berittene Einheiten. Das Wunder, das schon gebaut worden ist, können wir bauen. Es ist, glaube ich, es ist schon gebaut worden. Das sehen wir jetzt dann. Ja, Nahrung von der Modernisierung Bauernhof um 1 erhöht. Mit Süßwasser, die Süßwasser haben, also in den Flüssen nebendran. Dann, was machen wir? Bombardieren gegen Landeinheiten oder gegen Marineeinheiten? Ja, machen wir gegen Marineeinheiten. Und dann kannst du ein bisschen erkunden da. Dann, wir können Politik einführen. Was machen wir dann? Kultur oder Geld oder was wollen wir dann? Ja, wie Kultur oder... Nein, ich glaube, ich mache da Wirtschaft. Ja, ihr könnt es selber lesen. Wenn man Wirtschaft wählt, eben, erhöht sich der Goldbetrag in der Hauptstadt um 25%. Bla. Ja, eben, wir kommen einfach mehr Gold über. Das ist die Hauptsache. Dann, was wollen wir? Ritter, wollen wir Ritter, Ritter. Burg Himei, das ist doch schon gebaut worden. All die Wunder sind schon lange gebaut worden. Ich mach mal eigentlich Ritter. Dann könnte man eigentlich, ja, ich glaube, ich mache mal das. Jetzt werde ich wahrscheinlich eh geschnäbelt von dem, aber von dem her ist eigentlich egal. Wir kommen dann mit unserem Bogenschütz eh grad dort an. Stallungen. Hafen. Haben wir da Meeresressourcen? Ah, haben wir sogar. Bauen wir dann Hafen. Wie wär's da unten mit dem Schiff? Ist gleich so weit. Super. Du gehst da hoch. Ha, Lager. Ich hab's gewusst. Zurück. Produktion wählen. Garten. Was brauche ich da noch am wenigsten? Anzahl Kasernen. Ja, brauchen wir noch zwei. Also da unten brauche ich noch eine Kaserne scheinbar. He? 300. Steinwerk könnte ich schon bauen. Bauen wir Steinwerk. Für Zufriedenheit. Und dann würde ich gerne für... Nein. Nein. Lassen wir den noch 3 Runden machen. Und nachher können wir es dann ändern. So. Wir haben unser erstes andere Volk entdeckt, die andere Zivilisation. Yeah! Hey Alien, hoi, wie geht's? Nein, Scherz beiseite. Okay, ich bin Nebukadnezar, der Herrscher Babylon. Ich hoffe inständig, ihr sind nicht, du bist nicht ein weiterer Narr, der meine Zeit vergütet. Nein, bist nicht. Also ich bin's nicht, sorry. Ja, dich Freak werden wir als erstes vernichten. Ciao, das hast du nicht gehört, gell? Und wo bist du eigentlich? Das nimmt mich zu Wunder. Welches? Ah. Ich hab's gewusst. Okay, das nenne ich leichte Übertreibung. Leidet Hunger. Das kann ich mir vorstellen. Gefangen genommen worden. Du besiegst mal die Bogenschützen da. Zwei Runden, ja. Ja. Haben die schon einen Kornspeicher? Ja, haben sie. Dann ist es dringend mal Zeit, dass wir dort oben ein bisschen den Wald rodet und ein bisschen mehr Bauernhöfe machen. Du kannst nur meine Siedler angreifen, das bringt mir nicht so viel. Siedler, Bauarbeiter. So, du gehst da rein in 3 Runden. Produktion. Schwer. Nur als Spaß, damit unsere Siedler... ich sage immer Siedler, das ist so seltsam. Damit er unsere Bauarbeiter wieder kann... Ja, ich sage mal, zurücküberweisen. Ich weiss nicht. Was machst du denn? Ja, Sichtweite. So, die gehört wieder uns. Ha! Was machst du denn da unten? Kaserne, das haben wir gesagt. Gegner gesichtet. Du könntest eigentlich wieder das machen. Verbessern. Ich kann noch einen Gegner angreifen. Zwei Kasernen brauchen wir noch. Da brauchst du auch noch Kasernen. Okay. Produktion wählen. Ich glaube mal einen Bautrupp. So. Angriff. Könnte ich ein Level sammeln. So, ich schaue gerade auf die Uhr und ich sehe, der Part ist schon wieder zu Ende. Ich hoffe, euch hat es gefallen wieder mal. Und ja, dann sehen wir uns, wenn die Runde ist, in unserem nächsten Part von meinem Let's Play Civilization 5. Und die vernichten wir noch schnell. Einen schönen Tag zusammen. Peace.